On a visit to England, I'm walking back to the hostel with a group of friends after a party. We're all cheerful and a little bit tipsy. I'm strolling 3 meters behind the group. Suddenly, you also start distancing yourself from the others. I don't know much about you, only that you're American. Tall and athletic, with brown curly hair and the shoulders of a football player. You look down to me and say, "Did you know that your grandparents killed my grandparents?" It feels like you had taken a baseball bat and slammed it into my face. It's my first encounter with a Jewish person at 21. In these few seconds between me and you, I'm representing all the crimes committed by the Germans against the Jewish people. And I'm drowning in the guilt. I've never met you again, but you made me wonder, how are we teaching German children about the Holocaust? Will they resist strongly against the new rise of the right? It feels like a mantra from my time at school. Never again, never again, never again. Or is it just bleak rhetoric to brush the contaminated topic from the German kitchen table? I grew up on a farm in a rural town in West Germany. This is how it looked like in 1933, and not much has changed since then. Ostbüren is a place with no bakery, no corner shop, no butcher, not even a church. My childhood was like the beginning of a Grimm Brothers fairy tale. My mother would pick me up from kindergarten on horseback. I could drive my father's tractor and do my homework in the hay. Until, like every German child at 14, I had to attend a lesson that changed my view on the world forever. Einen wunderschönen guten Morgen zusammen. Guten Morgen, Herr Kurt. So, ich möchte jetzt, dass wir einfach mal das sammeln, was ihr wisst oder glaubt zu wissen von dieser Zeit, über die wir reden wollen in den nächsten Stunden, 1933 bis 1945. Wer fängt an und nimmt dann weiter dran? Die Juden wurden von Hitler verfolgt. Und Hitler, meine ich auch, hat den Zweiten Weltkrieg angefangen. Mhm. Richtig. Kann man sagen. War es auch nicht so, dass kleine Kinder auch andere töten mussten und wenn sie das nicht gemacht haben, sich selber umbringen? Nehmen wir erstmal so hin. Ich glaube, das Ganze, was dahinter stand, was Hitler eigentlich wollte, war die Weltherrschaft. Mhm. Er hat alles daran gesetzt, dass die Ausländer rauskommen und dass er die Macht hat. Und damals war auch noch die Mauer zu der Zeit, ne? Die chinesische aber nur. Ach so. Warum blond und blauäugig? Weil der typische Deutsche blonde Haare und blaue Augen hat. Also
Ja? Man nannte diese Menschen Arier. Arier war die höchste menschliche Rasse. Und wer stand ganz unten? Was war die niedrigste menschliche Kreatur? Juden. Ja. Nur weil jetzt die Frauen, Mädchen mit blonden Haaren und blauen Augen nicht getötet wurden, heißt das noch lange nicht, dass sie es damals leicht hatten. Zum Beispiel, ich habe auch dunklere Haare als Kati, ich bin aber auch Deutsche. Wäre ich dann auch umgebracht worden? This is the same school I attended. It's an ordinary comprehensive school in an ordinary town. I heard about the Holocaust for the first time in a lesson just like this, and my struggles with it were just the same. The question that every German reflecting on the Holocaust always comes back to is, why? Why us? Why in Germany? Most countries in Europe were anti-Semitic. Why did it turn into an industrial-scale killing of minorities in Germany? I suspect that the unbreakable support for Hitler by the Germans lay in their upbringing. I went to the local archive to search for traces of our grandparents' school lives, and I struck lucky. In 1934, local photographer Ludwig Müller begins to utilize his laboratory for developing film. His favorite subject is his daughter Irmgard. He even lovingly hand-colored the shots he took of her. But apart from capturing beautiful images of his daughter, he films her everyday life in the local high school. In his little home video, we can see the Nazi education methods on display. Oh Gott, das war... Und der Rest deiner Familie? Also ab dann haben meine Eltern es schon gar nicht mehr mitbekommen. Meine Mutter, die wurde auch noch ich glaube im Zweiten Weltkrieg geboren. Dritter Weltkrieg, oder? Zweiter? Alex? Ja? Es gibt keinen dritten Weltkrieg. Zweiter. Was ist das doch? Wie alt ist denn deine Mutter? Ungefähr. Ende aber. Nicht mittendrin, sondern... Das geht gar nicht. Dann müsste deine Mutter über 70 sein. Nee, ihre Mutter. Irgendwie so. Es muss ihre Mutter gewesen sein. Oder ihre Mutter oder ihre... Meine Oma war 5, als der Weltkrieg zu Ende war. Also... Okay. Nee, irgendwie so und dann... Ja, einmal aufstehen, bitte. Ich wünsche euch einen schönen guten Morgen. Guten Morgen. Das Ganze ist ein Plan, eine Zeichnung, ein Modell. Was seht ihr? Beschreibt, was ihr seht. Könnten das auch irgendwelche Zelte sein oder Baracken halt? Mhm. Okay. Das wirkt sehr, sehr kalt, sehr geordnet, sehr organisiert. Okay. Ich finde, es ist auch so
halt, ja, total geordnet und ja. Leer auf jeden Fall. Wenn nichts überflüssig ist, es wirkt sehr effizient. Und genau darum soll es heute gehen. Dieses hier ist der Lageplan, also ein Modell nur, aber der Lageplan des Konzentrationslagers Sachsenhausen als das effizienteste KZ, was ein ideales KZ sozusagen, was es überhaupt gab. Und es soll heute um die Frage gehen, warum und wozu dieses Lager so angelegt ist, wie es angelegt ist. Welche Vermutungen hättet ihr denn? Wo? Vielleicht damit das Ganze besser zu überblicken ist. Also von irgendeinem bestimmten Ort kann man das am besten alles sehen und sieht das alles. Soll ja auch nicht schön da aussehen. Ja, die Geometrie des totalen Terrors, der totalen Übersicht und Kontrolle. Und damit das nicht so einfach nur abhaken ist, sollt ihr euch in die Rolle von dem Höss hineinversetzen, der dann sagt, hier haben wir ein besonders schönes Exemplar eines Konzentrationslagers. Wie Sie sehen, ist das so und so angeordnet und so weiter, ja? Also der ist da stolz drauf. Und dann gehen wir einen Schritt zurück und sagen, stolz auf sowas? Das ist doch, was ist das? In a playful way, children acquired skills that would become very useful for Hitler's bigger plan. The children put their hands to work and build up their practical knowledge. The Ministry of Education demanded to shrink the amount of hours dedicated to humanistic subjects and boosts others, like woodcrafting, sports, and political education. Every class was designed to heighten the children's excitement for war and combat. Da hat Merkel ganz gute Sachen gesagt. Die kritisieren ja die ganze Zeit von wegen, ja, Flüchtlinge, Flüchtlinge. Aber im Endeffekt hat sie dann gesagt, es war so dramatisch da und die mussten sofort handeln. Die hatten gar keine Zeit, um sich irgendeine krasse Strategie auszudenken. Und sie sagt auch selber, dass sie das jetzt nicht genauso machen würde wie Es war ganz im Ernst. So dramatisch. Mal ganz im Ernst. 90% der Flüchtlinge sind Männer. Im Alter von 20 bis 30 Jahre. Hallo, es will Wie dramatisch kann das sein, dass die Kinder und Frauen Hallo. haben? Mann. Boah, bin ich schon auf 180. Entschuldigung, wenn du dich unterhalten möchtest, kannst du gerne hier hinkommen. Nee. Das Handy ist eigentlich gar nicht so Ich bin mal gespannt, was du wählst. Ja, ich sag dir aber nicht, was ich wähle. Jetzt komm nicht an mit Grünen oder FDP oder so, ey. Hallo. Lass doch jeden wählen, wie er möchte. Dann wählen lieber die Grauen Panther oder sowas. Ich will dir auch gar nicht sagen, wen ich wähle. Nicht Vielleicht sowieso. wähle ich einfach eine Partei. Und schmeiße dich raus. Ganz einfach. Du kannst mich ja gar nicht aussprechen. Nein. Ja, ich mache erstmal einen schönen Abend mit mir selber. Aufs Korn. Fußball gucken. Und so. Der Ballspielverein Borussia 09 e.V. Dortmund, Spitzenverein der Bundesliga, hat Sonntag für Sonntag Rechtsextreme und Antisemiten als ungebetenen Beifang
in den Fanreihen. Und das ist mehr als nur ein Imageproblem, besonders weil der Hauptsponsor seinerseits ein Nazi-Problem in der Vergangenheit hat. Das Chemieunternehmen Evonik ist hervorgegangen aus Degussa und IG Farben, die nicht nur Zwangsarbeitslager betrieben haben, sondern auch Zyklon B herstellten. Jenes Gift, das beim industriellen Massenmord in den KZs verwendet wurde. Irgendjemand von euch beginnt gleich und sagt eine Frage, was ihr aus dieser Zeit gerne wissen möchtet. Warum haben sich nicht alle Deutsche gegen Hitler gestellt? Wie sind die Konzentrationslager aufgebaut? Warum hatte Hitler jetzt genau Probleme mit den Juden und nicht mit anderen Ausländern? Fand Hitlers Familie das gut, was er getan hat? Schämen sich die Deutschen heutzutage zu Hitler? Boah, das ist ja eine geile Frage. Was? Ja, das finde ich eine ganz tolle Frage. Ob sich die Deutschen heute für Hitler schämen? Also von meiner Seite aus, ich bin jetzt auch nicht stolz, dass er sowas gemacht hat, aber jetzt so richtig schämen nicht, weil ich kannte ihn nicht. Ich schäme mich teilweise auch dafür, weil es gibt immer noch Ausländer, die immer noch denken, die Deutschen wären so bekloppt. Wer hat denn in seinem Verwandtenkreis, Bekanntenkreis Leute, die dieses Thema gar nicht so gerne mögen, die schon mal sagen, ach, ich möchte da nicht drüber reden, das ist alles jetzt so lange her. Oh, das ist ja schon wieder... When Hindenburg appointed Hitler Chancellor in 1933, it had an immediate effect on the children across the country. Jewish, liberal, and democratic teachers were made redundant, and a new curriculum was established. Less mathematics and languages, more biology. More specifically, genetics. Gregor Mendel's rules of inheritance gained a new subtext. The children learned how to crossbreed plants and to distinguish what is genetically pure from what is genetically mixed. By mixing seeds of different kind, like this white flower and this red flower, you will create what Mendel calls hybrids or bastards. Ja, ihr könnt. Ich habe hier einen Ausschnitt aus einer Zeitschrift des Deutschen Ärztebundes. Das heißt, alle Ärzte im Deutschen Reich, wie hieß das damals, bekamen diese Fachzeitung und da stand Folgendes drin. Ratten, Wanzen und Flöhe sind auch Naturerscheinungen, ebenso wie die Juden und Zigeuner. Alles Leben ist Kampf. Wir müssen deshalb alle diese Schädlinge biologisch allmählich ausmerzen und das heißt heute, die Lebensbedingungen durch Sicherheitsverwahrung und Sterilisationsgesetze so grundlegend verändern, dass alle diese Feinde unseres Volkes langsam, aber sicher zur Ausmerze gelangen. The Nazis employed a simple method to enforce compliance that filmmaker Ludwig Müller recorded in a little scene. It's not the school staff surveilling the children, but the children surveil each other. And those who snitch will be rewarded. With this technique, the new citizens are being turned into the most potent surveillance machine of the Third Reich.
Ja, genau. Keine Angst zeigen da. Ich habe mal mit vielen Leuten darüber geredet aus meiner Mannschaft und auch mit meinem Trainer. Und die haben so ein bisschen anders gedacht, als wir in der Schule denken. Da waren halt Leute, die gesagt haben, ja, in der Schule, in Geschichtsbüchern steht halt Kacke drin und das ist alles total doof, was da drin steht. Und Hitler war gar nicht so schlimm. 4, 5, 6. Dann hatte ich plötzlich ein ganz anderes Bild von dem Thema. Ich habe halt gedacht, dass Hitler eigentlich gar nichts Böses wollte und ich weiß nicht, was ich jetzt glauben soll. Für den Moment dachte ich so, eigentlich will ich gar nicht so denken, aber es war halt so und es ist auch so. Das ist halt nicht so ein Thema, was einen direkt loslässt. I thought I'd witness Nele growing into the German culture of guilt, but instead, she wonders if her history lessons may be manipulated. Under Hitler, schools served as training camps for the military service. The pressure was high to match the Nazi ideals, the political soldier and the robust mother. Also, physical education had highest priority in order to build strong Aryans with a will made of steel and a devotion to the Führer. The teachers were not leading the class as a group of young children, but as a platoon. The boys leave high school with their first military education. The shooting club of Osburen commemorates their local war heroes until today. Lily is training there as well, all in the traditions of the old times. Mama und ich standen halt in der Küche und dann haben wir so die Schublade aufgemacht. Mama tippt mich so an, hatte dieses Ding in der Hand und ich dachte so, oha, wie krass. Weil ich dachte so, mein Opa hat damit gar nichts mehr zu tun. Und dann war auf dieser Medaille so ein Hakenkreuz und ich dachte so, oh nein. Und wusste gar nicht, wie ich damit umgehen soll und haben das ganz schnell wieder da reingetan. Und ja, deswegen wollte ich ihn nochmal ansprechen. Er erzählt wohl viel darüber, nur halt nicht in unserer Gegenwart. Ich weiß nicht, ob er vielleicht denkt, dass es noch nicht so okay für uns ist, weil es war ja echt nicht schön. Und er weiß auch nicht, wie viel wir ertragen, wenn er sagt, ja okay, der wird mit abgeschlachtet, obwohl er ein Deutscher war. Oder wenn er die Meinung nicht geteilt hat, dann war es vorbei und sowas. In their classes, pupils even studied a shorthand called Wurzelschrift, which allowed them to communicate more efficiently.
With this form of writing, the children only needed 6 weeks to learn how to read and write, which gave them more time to study more important topics. Because war loomed on the horizon. But there were not only jobs to be filled in the army, but also in the SS, SA, and Gestapo. Ludwig Müller's recordings didn't serve any propagandistic purpose. It's his private view on the happenings in the school in Plettenberg. What Müller saw was conventional. Similar scenes took place in schools all over Nazi Germany. Das ist hier Überwachung alles. Okay. Und Erschießen wegen etwas anderem, das macht man an einem anderen Ort, damit es keinen Schmutz macht. Ja, das ist so. Und da konnten die dann halt so raus, rein, sozusagen, aber wurden dann erschossen, wenn sie es da versuchen würden. Ich stelle mir das eigentlich nicht so ganz grau vor. Nur an einigen Stellen, wie in so einem Altenheim, da sind schon so ganz viele Gänge und ganz viele Räume, aber es ist schon Licht und die Wände sind schön angemalt und es ist schon so, man kann sich schon so wohlfühlen, aber man, so wie man in ein neues Haus geht, so von der Freundin, dass man erst so denkt, hier darf ich nichts anfassen, nichts kaputt machen und dann so, ach, die sind ja doch ganz nett und dann weiß man, wo ein paar Sachen sind und dann kann man sich selber schon was machen. Ja, so stelle ich mir das, glaube ich, vor. So habe ich das verstanden. Okay. Meine sehr verehrten Damen und Herren, die Geometrie des totalen Terrors ist perfekt, um den Überblick über alles und jeden zu bewahren. Besonders stolz macht mich, dass ich und die SS-Männer durch den Turm A, wo wir uns gerade befinden, die totale Kontrolle über die Überwachung übernehmen und halten können. Von hier können Sie wunderbar die jüdischen Baracken und den Zellenbau, die Häftlingsküche und den Appellplatz und die weiteren Anlagen betrachten. Durch das hier platzierte Maschinengewehr können wir in alle Lager ungehindert eingreifen, wenn nötig. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit und ich hoffe, Ihnen hat alles gefallen, was Sie gesehen haben und dass Ihr Interesse geweckt wurde. Danke im Namen der SS-Männer und Rudolf Höß. Interessierte Rückfragen der Besucher. Ja, warum jetzt eigentlich? Hat jemand Rückfragen an den Kommandanten? Noch ist Gelegenheit. Warum lassen die den jüdischen Menschen denn nicht so viel Platz? Ja. Sollen wir das jetzt so beantworten? Das könnt ihr doch mal probieren, klar. Möchtest du? Ja, also wir sind der Meinung, dass Juden so viel Platz gar nicht verdienen und die brauchen ja eh nicht so viel Platz, weil die sterben ja dann eh und kommen dann in unseren Erschießungsgraben. Und ja. Gut verstanden, Herr Kommandant. Bitte schön. Ich hoffe, ihr habt einen Eindruck davon bekommen, ja, dass Menschen wirklich so gedacht haben. Arthur hat eben gesagt, man schämt sich irgendwie dafür und man kann sich das auch nicht vorstellen. Ja? In vielen anderen Bereichen ist Effizienz, ja, vielleicht auch typisch deutsch, ich weiß es nicht. In dem Bereich eben auch. Okay, nicht, aber vielen Dank für die Mitarbeit. Mr. Heller's class is scheduled to visit Sachsenhausen in 2 days. Ja, vielen Dank. Bis nachher. But I'm surprised to observe that they had only seen a plan of Sachsenhausen and no photos or video material. Sachsenhausen used to serve as a training camp for SS officers who would later oversee other camps.
It's one of the most common camps for German students to visit. The kids are allowed to spend exactly 60 minutes inside of the camp. Ich will das jetzt nicht falsch sagen, aber es ist ja schon irgendwie schön hier. Wenn man mal so guckt, man hat ja schon einen tollen Ausblick. Ich kann mir das nicht vorstellen, wie hier wirklich Leute gefangen gehalten worden sind. Und man erkennt es einfach wieder von dem Bild und es ist einfach viel größer, als man sich das vorstellt. Und es ist einfach richtig krass. Das ist was ganz anderes, wenn man das auf einer Zeichnung sieht und wenn man dann wirklich da ist und das Ganze in echt sieht. Das ist was ganz anderes. Das Einzige, was ich mir vorstellen kann, ist, dass die Leute hier richtig Angst gehabt haben müssen. Und ja. The children don't have the visual memory yet to fill in the empty space. Mr. Heller does, but also for him, it's the first time in a camp. Hier ist so eine Kette. Hier standen die wahrscheinlich vor. Dann standst du hier drin. Ach du Scheiße. Stell mal vor, du stehst hier drin. Hier stehen alle um dich rum. Vielleicht deine Familie, deine Freunde, Kinder. Stehen hier, gucken dich an und du wirst erschossen, weil du ein Jude bist. So wertvolle emotionale Komponente das sollte seinen Ort haben in Schule und nicht immer nur so der Kopf. Aber dass man nicht darin verfällt, zu sagen, so und fürs Emotionale mache ich dann noch einen KZ-Besuch. Das kommt immer gut. Wenn ich zum Beispiel sage, ja, Sachsenhausen ist total schlimm und die Schüler sind ganz betroffen. Also das kann eigentlich nur noch also Bergen-Belsen ist irgendwie noch intensiver. Ja, und Auschwitz, das toppt natürlich alles. Und ich habe so einen Satz gehört. Also ein Ranking von KZs auf der Betroffenheitsskala sozusagen. Da kann ich nur sagen, das kann nicht sein. Deutschlands dunkelste Epoche beginnt. Der Größenwahn Hitlers reißt Europa in den Abgrund. Der Zweite Weltkrieg tobt verheerende 6 Jahre lang. Hi Nele. Ich kann mich da, also trotzdem, dass ich so klein war, eigentlich recht gut an die Sachen, die bei uns waren, die wir erlebt haben, sehr gut erinnern. Also du musst dir das so vorstellen, ich bin in einer riesen Siedlung aufgewachsen. Ja. Und zwar war das die Rudolf-Hess-Siedlung. Also das war wirklich vom Feinsten, ja. Mit Keller, mit Waschküche, ja. Und damit dann hat man natürlich gesagt, boah, das ist ja toll, ne? Ja. Was haben die jetzt für uns alles gemacht hier? Damit man das ja nicht Ja, merkt, das andere hat man dann nicht so mitbekommen oder vielleicht auch nicht mitbekommen wollen. Es war plötzlich Arbeit da und This is the point where I struggle the most. To comprehend the millions of bystanders that accepted the suppression of other millions for a little improvement of their quality of life.
What does it take to nurture and nourish a generation in the belief of a superior race and make them complices in the biggest mass killing on European soil? Neles grandmother knew her role in the National Socialist Weltanschauung. An article from the newspaper The Mittelschule describes the girl's position in the Third Reich. The teachers must make every female student understand that they are the guardians of the pure Aryan seed. A girl should not marry the man she loves, but a man with healthy genes. A girl had to scrutinize the family tree of her potential partner and make sure that his bloodline is what they considered uncontaminated. I'm wondering, was Ludwig Müller content with the future prospect of his daughter Irmgard? Darf man einfach nicht vergessen. Man muss aber auch aufpassen, was man sagt. Ja. So, wenn wir jetzt miteinander reden, ist das ja so Geschichten, die man so erzählt und... Ja. Ja, was meinst du, man muss aufpassen, was man sagt? Ja, zum Beispiel jetzt der Respekt vor den Leuten, die da gekämpft haben. Wenn ich jetzt du gewesen wäre und klein war und gefragt, ja, wie ist das denn so? Das hätte ich mich gar nicht getraut. Das hast du dich ja auch nicht getraut. Und ja, so mein Ja. Ich hab mich vielleicht auch nicht nur nicht getraut. Erstens mal bin ich da mit drin gewesen. Da ist nicht mehr drüber gesprochen worden. Ja, das war einfach, allen ging es wieder gut, der Aufschwung war da. Was sollen wir da noch drüber reden? Ja. Ich hoffe also wirklich, dass ihr das besser macht und euch auf sowas nicht einlasst. Das ist Chanukka. Und da wurden die Leuchter angezündet. Wir mussten alle Sterne tragen im Lager. Man hat mich gefragt mal, wären Sie lieber Christen gewesen statt Jüdin? Ja, ich musste furchtbar nachdenken erst. Und dann habe ich gesagt, ja, ich will kein Held sein. Ich wäre lieber als Christen geboren und hätte das nicht alles erlebt. Die Geschichte hat sich teilweise wiederholt. Es wird nicht wieder einen Hitler geben, da glaube ich nicht dran. Aber ihr müsst gewarnt sein und wählt nicht jemand, der sagt, das Holocaust-Monument in Berlin, das ist eine Schande in dem Herz, das muss weg, muss sowieso nicht mehr über den Holocaust gesprochen werden. Ihr, meine Zweitzalten, ihr müsst drüber sprechen, denn es darf nie wieder geschehen. Und das ist meine Mission. Nie wieder Auschwitz, nie wieder die Vernichtung von so vielen Leuten.
Hier ganz in unserer Nähe in Dortmund ist eine Neonazi-Hochburg und die Stadt Dortmund hat ganz, ganz viele Probleme mit Neonazis. Und ich weiß das von Leuten, die in Dortmund wohnen, dass die vielen, vielen Dortmundern zum Glück sehr verhasst sind und dass viele Dortmunder auch gegen diese rechte Gewalt, gegen diese rechten Typen auf die Straße gehen. Aber es gibt ganz, ganz große Probleme in Dortmund speziell damit. 2014. Siegfried Borchardt, nicknamed SS Siggi, gets elected into Dortmund's city council and his supporters storm the city hall. 10 people get injured that day. Rapidly, Dortmund develops into a center of the West German neo-Nazi scene. With their yellow and black t-shirts, they associate themselves with the local football club Borussia Dortmund. Was kann man denn tun als kleinen Beitrag, damit so etwas nicht ausartet, damit so etwas nicht so sehr passiert? Gibt es da schon Möglichkeiten für uns, für euch, was ihr tun könnt? Wenn ich jetzt zum Beispiel irgendwo in Dortmund wäre oder so, da das miterleben würde, und dann würde ich da wahrscheinlich nicht angreifen, einfach aus Angst, dass ich dann auch zu Schaden komme. Aber wenn jetzt zum Beispiel eine größere Gruppe gegen rechts unterwegs ist und du würdest dort wohnen, würdest du da mitgehen? Würdest du dich so einem Protestzug anschließen, dass du sagst, wir möchten keine Neonazis mehr? Wäre dir zu gefährlich? Ja. Mhm. The fear of people who are ready to exercise violence had its destructive effect back in Nazi Germany, but also today. Apparently, a multitude of personal interpretations and alternative truths circulating outside the classroom dilute the historical facts. Studies find that 40% of German children today don't know what Auschwitz is. So I'm wondering, can teachers alone be responsible for passing on the fundamental lessons of the Holocaust? Untersteh dich, dass du irgendwas machst. Warte. Okay. So. Willst du mischen? Ja. Da hast du deinen Spaß. Mhm. Spannendste in meinem Leben, Haare färben. Von wegen, ich werde auf jeden Fall die Haare wahrscheinlich noch bis zu meinem Abi bunt haben. Weil danach wird's schwierig. So mit Job und allem. Ich verstehe nicht, warum wir noch die ganze Zeit so lange in der Schule sitzen müssen, obwohl wir beinahe Ferien haben. So ungefähr über. Und mich nervt mittlerweile ein bisschen das Thema Hitler, muss ich sagen. Weil wir das seit 2,5 Jahren durchkauen. Wir fanden das Thema halt so interessant, weil wir das vorher nie hatten. Und weil wir ganz lange darauf gewartet haben, mal was zu dem Thema zu machen. Ja. Ich würde auch gerne mal einen Film dazu gucken, damit man mal ein bisschen mehr Bild davon bekommt. Wollten wir das nicht sogar machen irgendwann mal? Nee.
Repeatedly, the club bans right extremist fans from the stadium. Hearing screams of Sieg Heil during the game is nothing new for the young Dortmund supporters. And I'm worried about how normal it became. Ja. Ein ganz altes Video. Das muss mehr als 50 Jahre her sein. Das bin ich. Jochen und ich waren immer ungefähr gleich groß und da war es immer wichtig, wer war jetzt gerade der Größere. Und das siehst du gleich, wenn es hier rüber geht. Guck mal, da ist wieder Vergleich. Jetzt, guck mal, ihr macht sich größer, ich muss aber noch größer sein. Das ist mein Großvater. Wen kriegt er auf den Schoß? Silke, glaube ich. Ja, die Silke, die war das Nesthäkchen. War ein toller Mann, der hat eine Menge erreicht, er stand immer da, das war ganz klar so das Familienoberhaupt. Ja, wusste unheimlich viel, war sehr wissenschaftlich interessiert, gerade was das Weltall und sowas anging. Da wusste der extrem viel. Und dann hat er uns Kinder auch immer da Dinge erzählt und er konnte super spannend erzählen. Okay. Und das war schön. Jo. Nach dem Zweiten Weltkrieg, da gab es ja die Nürnberger Prozesse, wo alle möglichen Leute halt erstmal verhaftet wurden, in Kriegsgefangenschaft waren und wurden dann da halt verhört und gegebenenfalls bestraft oder so. Und da war er auch, weil man eben angenommen hatte, dass er vielleicht irgendwelche Kriegsverbrechen begangen hatte. Er war Generalleutnant im Krieg, hatte aber eigentlich mehr mit so Verwaltungsjobs und solchen Sachen zu tun. Und letztendlich ist er dann auch freigesprochen worden. Okay. Ja, Wie lange war er denn? Er war 3 Jahre in Gefangenschaft. Oh, krass. Da musste die ganze Familie ohne ihn auskommen. Du hast erwähnt, dass er zum Schluss nochmal gesagt hat, dass er von allem nichts wusste, also was passiert ist. Nee, das hat er nicht vor seinem Tod gesagt. Das hat er immer gesagt, dass das irgendwo nicht stimmte und dass das übertrieben wäre und dass die anderen, also die Russen und Amis und sonst was alles, uns alles das nur einreden wollen, wie schlimm und schlecht das alles war. Kriegspropaganda? Ja, genau. Da hat er bis zuletzt eigentlich fest dran geglaubt, dass das nicht so war. Okay. Gut, war er vielleicht doch ein bisschen im Irrtum. Ne? Es ist wie ein Weckruf, den nun wirklich niemand mehr überhören kann. Der Mord am Kasseler Regierungspräsidenten Walter Lübcke durch einen geständigen Neonazi mit Verbindungen in die rechtsextremistische Szene hat Entsetzen ausgelöst und viele Fragen. Fragen, die kritische Beobachter schon länger stellen, über die braunen Netzwerke, über geistige Brandstifter, über die Radikalisierung durch Worte und das Ausmaß rechter Gewalt. Auch darüber, was das mit uns zu tun hat. Warum es uns so schwerfällt. Parken. Geschafft. Ach, der Handbremse. Ich guck mal kurz, ob ich den Artikel finde, Jo. den Papa mir gezeigt hat. Bitte so. Ja, hier. Paul Zimmermann, SS-Mitglied, in Klammern. Deutscher Nationalsozialist und Beamter. Willst du das Foto sehen? Zeig mal. Warum hat der eine Narbe im Gesicht? Das habe ich mich auch gefragt. Ich wusste, dass der im Krieg war, beziehungsweise dass der im Zweiten Weltkrieg für Deutschland gekämpft hat, aber ich wusste nicht, in welcher Position. Und da war der mir halt schon so ein bisschen suspekt, so, weißt du. Ich wusste, dass der ein bisschen höhere Position hatte und der wirkte halt so sehr gesetzt. Der saß in diesem Stuhl, da war der aber schon ziemlich alt, so Ende 70 war der. Und dann saß der in diesem Stuhl und hatte halt aber so eine grimmige Miene auf, aber dann seine Enkelin auf dem Schoß. Das hat halt so gar nicht zusammengepasst. Und als Papa mir das dann erzählt hat, dachte ich mir so,
Also das war wohl ein guter Großvater und also ein lieber Mann und respektvoll zu seiner Tochter und seiner Frau und zu den Kindern. Aber dann ist ja wiederum die Sache, dass es halt eigentlich unmöglich ist, dass man das nicht mitkriegt, wenn man in so einer Position ist. Na, eigentlich schon, ne? Also wird ja viel diskutiert, ob die Leute das wirklich nicht gemerkt haben oder ob die das aus Eigenschutz gemacht haben. Aber ich glaube, der hatte da eher so wirtschaftliche Sachen im Kopf und hat einfach das andere, ja. Ignoriert. Genau. Also ja, mein Urgroßvater hat auf dem Totenbett geschworen, dass er nichts davon wusste. Ich weiß auch nicht. Also, keine Ahnung. Also so auf dem Totenbett, da lügt man ja auch nicht. So aus einfach so. Ja. Besonders wenn es einem schlecht geht. Ja. Und dann, dass er das gesagt hat, ich glaube, da hat er jahrelang drüber nachgedacht. Und dann ist es halt in dem Moment rausgekommen. Mhm. Ich glaube auch, wenn also er wusste es wahrscheinlich. Ich glaube, darauf kann man sich einigen. Aber ich glaube, dass das halt auch, selbst wenn er es gewusst hat, ein bisschen gemacht hat, einfach um seine Familie zu helfen, zu unterstützen. Weil du hast halt, wenn du damals noch eine Position gehabt hast, du hattest halt einfach ein gutes Leben und du hattest vor allem ein sicheres Leben. Ja. So, und das kannst du halt einfach deiner Tochter, deinem Sohn einfach so vermachen. Die müssen sich keine Sorgen machen. Vor allem in so einer Zeit, wo das halt alles drunter und drüber ging. Ja. Weiß nicht. Die Ohren? Nee. Ich finde, deine sind wesentlich kleiner, vor allem. Ja, ich meine, die Form jetzt. Nein. Nicht so. Ich glaube tatsächlich, das nächste, was dran kommt, ist der Haaransatz. Die Weiße Rose, das gehört zu den Gruppen, wo sich Menschen zusammengeschlossen haben, aus der Situation heraus, die gesagt haben, das kann so nicht weitergehen, wir möchten da etwas gegen unternehmen, wir können das nicht einfach so akzeptieren und hinnehmen. Wenn ein Staat die Menschenrechte missachtet, dann ist Widerstand immer legal und erlaubt. Last class before summer holidays. The kids are counting down the hours until the school bell rings. They have been given the same lesson that I received 15 years ago. We must make sure that it never happens again. It feels like we have a general understanding of World War II, simply because we're German. But would we even recognize if a similar tendency returned? Would we resist another rise of the extreme right? Wer ist sich denn sicher, dass er die Courage gehabt hätte, Widerstand zu leisten damals? Eins, 2, 3, 5, 6. Ich glaube, meine Familie ist da generell ein bisschen zurückhaltender, weil die sind so, ja, wir haben halt unser Leben und wir reden da auch irgendwie gar nicht so oft drüber, vielleicht weil ich jetzt zu Hause nicht so nachfrage. Ich glaube, meine Familie wäre auch so eine Familie, die sich da eher so unterdrücken lassen hätte, dass sie dann das einfach akzeptiert hätten, denke ich. So kommt es für mich rüber, dass man, ja. Ich glaube, ich wäre lieber beim Kämpfen für andere Menschen, die getötet werden, gestorben, als weiterzuleben und zu wissen, dass ich den Tod von vielen Millionen Menschen mitverantworte, weil ich nichts gesagt habe. Soon, there will be no witnesses anymore to report on their experiences under the fascist Nazi regime. But
but also know Germans like Nile's grandmother, who remember how it all started. The feeling of being flattered and favored, to be entitled to more than the others. I still think of meeting you in this foggy English night. Your words still echo in my bones. Your grandparents killed my grandparents. I dread the idea that most Germans will grow up without ever having encountered your pain. The door still wide open for indifference. So why us? Why in Germany? What is still inside of me that made the Holocaust happen? I was told many times that this genocide could have also occurred in other countries. But I've never found comfort in this thought. I have no reason to assume that I would have been a rebel. I'm rather obedient, and I don't like breaking the rules. My entire adolescence I struggled with the question, what would I have done? When times get harder, it's easy to tell ourselves that the bad things we do are a necessity of human nature. But if we have learned one lesson, it's that we always have a choice.